Es ist endlich wieder soweit. Wir können das Schweizer Gaming-Turnier hosten. Ich habe ja vor längerem schon mal gesagt, dass ich öfters mal wieder so ein Turnier möchte machen, wo ihr etwas gewinnen könnt. Und es ist endlich wieder soweit. Und zwar werden wir drei Games Fortnite spielen. Das Ganze wird im Solo-Modus passieren und gewinnen die Runde, könnt ihr 50 Stutz gewinnen. Ich sehe, das Ganze kommt super an und es sieht gut aus, werden wir vielleicht sogar fünf Runden machen. Schreibt mal gerne in die Kommentare, was wären sonst noch so Games, die ihr gerne würdet zu Turnier haben? Also so Rocket League, Warzone, Rainbow Six Siege. Schreibt es mal in die Kommentare. So viel sagen, die nächsten 2 Wochen wird es abgehen mit Turnier. Das Turnier wird heute am Abend am 6 Uhr bei mir auf dem TikTok-Kanal live gestreamt. Und jetzt muss ich ganz, ganz viel Liebe da lassen für Swipe, denn die hosten das ganze Turnier. Swipe ist ein Handy-Abo-Anbieter und sie haben ein neues Abo rausgebracht. Und zwar das Abo Surf Europe. Bei diesem Abo könnt ihr nicht nur unlimitiert telefonieren und unlimitiert SMS schicken in der Schweiz, ihr habt auch noch unlimitierte Roaming-Daten in über 41 Ländern von der EU, inklusive USA und Kanada. Ah ja, wisst ihr, was auch noch cool ist? Ihr könnt das Ganze einfach online abschließen und bekommt einfach ein eSIM über. Also nochmal ganz, ganz grosses Dankeschön an Swipe fürs Hosten vom Turnier und wir hören uns heute Abend am 6 Uhr im Livestream. Und ich hoffe, jemand von euch draussen schnappt sich die 50 Franken.